ich versetze mich gerade noch mal gedanklich zurück in das letzte große Festival, auf dem wir waren, das in Braunschweig. Da war mein Abschlussfilm Gondola von Veit Helmer. Und der wurde damals auch anmoderiert mit den Worten, das ist vielleicht der perfekte Abschlussfilm für dieses Festivals. Und es war auch der Abschlussfilm für viele, auch für mich. Und der ist auch der perfekte Abschlussfilm. Es gibt keinen Dialog, aber der hat was sehr Leichtes, was sehr Verspieltes, was Warmes. Und da gucken wir jetzt rein, würde ich sagen, oder? Ja. Bei einem Film wie Veit Helmers Gondola gerät man in Versuchung, ebenfalls alle Worte auszusparen und stattdessen einfach die Bilder sprechen zu lassen. Aber um kurz zu erklären, worum es geht, doch ein paar Wörtchen. Zwei Gondeln begegnen sich immer wieder auf ihrer täglichen Strecke zwischen den Bergen und den Dörfern im Tal. Eine fährt hoch und die andere runter. Tag für Tag. Sie versorgen die DorfbewohnerInnen mit Nahrung und allerlei Waren, die man so gebrauchen kann. Natürlich nur gegen Geld. Oben auf dem Berg wohnt der unfreundliche Kapitalist, der sich den meisten Gewinn, den seine beiden Angestellten täglich verdienen, natürlich selbst in die Taschen steckt. Bald beginnen die beiden Kolleginnen, ihre eigenen Rituale zu entwickeln, um der Alltagsroutine etwas Leichtigkeit zu verleihen. Aus der Bekanntschaft entwickelt sich Begehren. Im spielerischen Wettbewerb eifern sie um die Aufmerksamkeit der jeweils anderen. Eine zarte, unschuldige, luftige Liebesgeschichte entfaltet sich. Schwerelos, wie die Gondeln über die Täler tuckern, bewegen auch wir uns durch den Film. Helmer lädt uns ein in eine verspielte, bunte Welt, in der es außer einer tadelnden Kapitalismuskritik kaum Reibung gibt. Es geht ihm um Abläufe und Mechanismen, Solidarität und Liebe, Gesten und Rituale. Alles Dinge, für die man keine Worte braucht, um sie darzustellen. Helmer weiß, dass Film vor allem visuell funktioniert. Gondola ist ein angenehmer Ausflug in die Berge. Nicht sonderlich bereichernd, aber immerhin amüsant.